Angeltrips in einer Minute, es sollte zum Hechtangeln an einen Baggersee gehen. Die Fische stehen schon auf kleine Köder und stehen bevorzugt hier an diesen Krautkanten im Uferbereich. So kleine Einstiege im Schilf sind auch absolut top. Dazu jetzt einfach einen auffälligen Gummifisch ganz langsam durchs Wasser kurbeln. Das ist schon die halbe Miete. Der erste Fisch des Tages schnappte sich ein Tornado. Der zweite wollte ein Action-Chat haben. Die dezente Farbe zog heute irgendwie besonders. Die Kombo habe ich euch ja letztes Mal schon vorgestellt. Was ein schöner Tag. Endlich ist der verdammte Winter vorbei.